Schnelle Grüße aus dem Tal, Servus, Grüezi und Hallo. Herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Forza Horizon 4 mit dem Manu. Hallihallöchen. Ja, jetzt verflucht schnell, leck mich am Arsch. GT nach Hause telefonieren. Hey, stimmt, wie ich die Rennklasse gelesen hab, hab ich mich auch schon ein wenig betüdelt. Das aus. Seit wann ist ein Ferrari ein GT-Wagen? Ferrari Qualité, der schon. Ja, gut. Für was steht denn eigentlich GT? Grand Theft Auto? Gran Turismo. Gran Turismo. Na, keine Ahnung, was da alles unter der Kategorie fällt. Ich glaub, dass das Tourenwagen han. Tschüss. Ja, Beschleunigung. Wow, was ist jetzt denn jetzt? Und bleibt der einfach stehen. Was ist denn mit dem? Hat es behindert? Ja. Ah, die spinnen noch. Bleibt die einfach mitten auf der Straße stehen. Was wird's denn? So. Ah, jetzt mein Auto voll da runter, deppert, überall angefahren, überall beibrennt. So geht der mit deinem Ferrari um. Ah, da, hallo, du musst den Replay anschauen, die KI, die war nicht ganz supi. Hallo, ich war hinter dir. Ach so. Ja. Ah, und weißt du so, dass die KI nicht ganz supi war? Ja. Es hat zwar ein bisschen laggy ausgeschaut, aber ja. Ja, kann ich jetzt noch nicht direkt bestätigen. Natürlich nehme ich das Auto mit. Oh, oh. Oh, wo geht's denn da hin? Ui! Wait. Oh leck, oh leck, oh leck, oh leck. Oh, oh, oh. Geht schon, geht schon, geht schon, geht schon. Um Kurven. Passt schon, passt schon, passt schon. Was du ich? Scheiße, da komm ich nie wieder raus. Ich bin unter den Tunnel reingefallen. Unter den Tunnel reingefallen? Ja. Und in den Tunnel reingefallen. Ah, ich bin noch Achter. Ah, es geht ja direkt. Oh leck, oh leck, oh leck, oh leck, oh leck, oh leck. Ich hab die Kurven ein bisschen unterschätzt. Ja, ja. Aber auch noch nicht. Ah, war das knapp. Ah, das war die Kurve, die wo ich auch grad ein wenig verkackt hab. Nein, das war Auto. Ach so. Okay. Also am Anfang war ich mit dem Mercedes noch nicht so einverstanden, aber aktuell liegt er mir eigentlich relativ gut. Sagt er. Und ich habe gewonnen. Ah, gewinnen tu ich nicht. Aber Fünfter bin ich noch, weil es noch Vierter. Mir bin ich Fünfter. Vierter. Wahnsinn. Vierter. Also bei mir bin ich Fünfter, aber Vierter ist auch okay. Nimm ich auch, nimm ich auch. Ja, eh, musst du. Alles klar. Das hilft dir eh nicht. Ist das ein Muchspiel. Ja, Mercedes hat ja auch, ist, Sag nicht, weil dass das so ein Muchspiel ist, weil das ein geiles Spiel ist. Es ist auch ein geiles Spiel. Manchmal passiert ein wenig ein Much, aber das macht nichts. Ja, mein Gott. Programmierer sind auch keine. Das sind Sachen, die werden wahrscheinlich nimmer behoben werden. Na. Denk ich mal. Gibt's dann irgendwie die Gerüchte Ende des Jahres? Sowas? Die Gerüchte gibt's schon, mein ich, die letzten 2 Jahre, seitdem das Spiel existiert. Ich hab keine Ahnung, auf alle Fälle. Und dann kommt wieder der Erweiterungspass. Na, die haben die zwei angekündigt und die zwei haben's gemacht. Die gibt's ja schon ein Jahr lang. Ja, ja. Sollte mir eh recht sein. Also, was lerne ich definitiv aus meinem Tuning. Wow, tschüss, KI. Beschleunigung ist wichtig. Beschleunigung mit dem Heckantrieb gibt's nicht. Na, hast du nicht auf Allrad umgestellt? Na, weil ich mal einen Heckler. Boah, Manuel! Entschuldigung. Warum? Ich wollte den Heckler probieren. Aha. Durch das fährst du gegen die NPCs. Der war bei mir ausgraut und auf einmal ist er wieder erschienen, weißt du, so wie wenn ich durchfahren kann. Ja, ja. Du hast ihn voll Na, ohne Schmarrn jetzt. Ja, ich seh's halt auch im Video. Du sehst es auch im Video. Außer ich schneid's aus und retutier's so. Du retutierst also so, dass gar kein Auto nicht da war. Genau. Das muss ich dann ein bisschen retutieren. Hey! Die dauert. Oh, leck. Hallo, Manuel, Manuel, kannst du grad fahren? Kenne schon. Ja, mögen jetzt nicht unbedingt. Oh, Entschuldigung. Der hat sich da so angeschlichen hinter der Kurve. Ich komm da. Oh! Wo fährst du hin? Ja, gegen den Weg angeschaut. Der Blutsack, jetzt bin ich schon sauber zu spät dran und der fährt mir nach, ey. Ah, Blutsack, schön, die haben die aussehen. Allein, allein. In den Hinterhof. Im Hinterhof haben wir angeschaut. Im Hinterhof feiern. Ja. Oh, leck! Nicht schon wieder die Kurve! What? Da geht's um mich. Oh. Nicht, nicht, nicht. Ah, fuck. Puh. Aber ich hab die Kurve nicht schön genommen, aber ich hab trotzdem einen Platz geholt. Also, ich gewinn auch das wieder. Obwohl ich so einen Muck zusammenfahr. Ja, ja, mir hat's gut gegangen. Ah, gut gegangen. Warum bist du weggefahren? Bist du noch Vierter? Du scheiß Drecksauto. Zweiter. Du bist Zweiter. Ja, ist okay. Unschlagbar. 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 Und wir haben ein Dream-Team. Unschlagbar. Ich schau mal gegen da, aber ich bin unschlagbar. Das Beutel, mein ich, vergiss ich nicht so schnell. Wie's du da einfach neben dem Häusl hinterbrüdert. Der, wo tut er denn aus? Ja, tut wieder im Wald rein. Ah, denk mal, Holzmacher ist er heut gar nicht. Ich sag ja. Oh, jetzt ist der Party gekommen. Hat die neue gekommen, Brezen. Ah, Blutsack. Alternative Route wird berechnet. Ich sag ja. Na, bitte nicht. Ajo, ein bissel geht schon. Ist nur ein bissel ekelhaft. Nur ein bissel. Ich hasse Stadt. Ich hasse Stadt, ich hasse Stadt, ich hasse Stadt. Ich hasse Stadt, weil die NPCs blinken und nicht abbiegen. Für Leute, die sich gern mein Lachen anhören, wird das ein super Video. Ja, ich glaub auch. Für Leute, die was nicht tun, Pech gehabt. Für meine Nachbarn, mein ich, ist das auch ein gutes Video. Aber shit happens. Herr Faulix, was haben Sie gestern wieder gemacht? Hui. Nix. Nix. Ich hatte nur ein bisschen Spaß. I'm a content producer, I do this. No. Also die Stadt, die macht mich fertig. Sag ich ja. Leid, oh leid, oh leid. Leid, oh Kinder. Ja, ich komm nicht viere. Ja, nicht. Keine Chance. Nix, geht nix. Steht nix drin. Hast du schon mal weiter hinten noch geschaut? Ah, muss das, du, was drin steht. Ja, möglich. Kann's sein. Ich bin aber eh ein wenig weiter hinten und ich find nix. Ich glaub, du hast deinen Kreisverkehr so gut genommen wie ich. Na! Na, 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 na! Mei, ich bin so schnell gefahren jetzt! Ich hasse mein Leben ohne Kas. Sag mal, wieder Samstag aufnehmen. Warum denn? Aber ich in Samstag lauter Much zusammenfahre. Vor 3 Wochen hat's noch geheißen, ich bin noch nie so gut gefahren. Ja. Da haben wir auch einen Samstag aufgenommen. Ja. Hui. Bin auch nicht Erster geworden, aber Dritter. Ach so, ist schon klar. Das war ziemlich langweilig. Ah, ich bin Fünfter. Ich hab übrigens. Tut mir leid, dass da kein Haus gestanden ist, wo du den Hinterhof anschauen kannst. Ich bin jetzt jeder. Also die letzten drei Folgen bin ich immer entweder Zweiter oder schlechter geworden. Ich hab jetzt kein Rennen gewonnen und in den letzten drei Rennen Hab ich jedes Mal muchbaut. Möcht's nochmal festhalten. Ja, lauter Scheiß zusammengefahren. Is wurscht, gewungen hammer's trotzdem alles und das relativ schnell. Scheiß unter. Ein Alien-Kostüm. Oh, da is ein Schnee. Das zeig ich im Sommer. Okay, Kinder. Ich bedanke mich vielmals für euer Interesse und eure Aufmerksamkeit. Ja. Mein Kontostand beläuft sich auf 5,2 Millionen Euro. Damit wünsche ich euch einen wunderschönen Restsonntag. Macht Liebe, fühlt euch frei. Ansonsten sehen wir uns am Montag wieder zu Raft. Mann, und ich hab dich lieb. Bis zum nächsten Mal. Arrivederci und ciao. Tschüssikowski.